Ich sitze hier gerade in Südschweden und habe unser Waschbecken dabei. Das Waschbecken ist relativ praktisch, weil es uns definitiv erlaubt, an Tankstellen Wasser zu sammeln, dieses Wasser dann zum Kochen oder auch als Trinkwasser zu nutzen, ohne dass wir uns Gedanken machen müssen, dass in diesem Wasser irgendwelche Bakterien oder Legionellen angesammelt sind. Und wie das Ganze funktioniert, zeige ich euch jetzt nach dem Intro. Das Waschbecken funktioniert relativ einfach. Das sind 2-Euro-Boxen, eine kleinere Box, eine größere Box. Und in der größeren Box befinden sich 2 Wassertanks. Ein Wassertank ist für Grauwasser, der andere Wassertank ist für Frischwasser, welches wir aus relativ sauberen Quellen nehmen können, was aber nicht unbedingt Trinkwasser sein muss, weil es unter Umständen noch Bakterien enthält. In der oberen Kiste befindet sich im Prinzip der Wasserfilter und Kabellage, einen Deckel, in welchen ich dieses Waschbecken befestigt habe und den Wasserhahn angebracht habe. Und der Wasserhahn ist natürlich mit einer elektrischen Pumpe, welchen wir definitiv dann auch mit unserer Freizeitbatterie betreiben können. In der oberen Kiste sind 3 Löcher gebohrt, durch die einmal das Abwasser läuft, einmal das Frischwasser läuft und einmal noch das Kabel bis zur elektrischen Tauchpumpe, welche sich dann in dem Weithalskanister hier unten befindet. Und das Grauwasser läuft im Prinzip einfach durch den dicken Schlauch wieder zurück in den Kanister und wird dort aufgefangen. Sollte die Fahrt relativ turbulent sein und das in sich geschlossene System dann doch mal in irgendeiner Form undicht sein, dann gibt es die Möglichkeit, dass dieses Wasser in der unteren Eurobox einfach aufgefangen wird. So lässt sich diese dann auch noch mal reinigen. Die Kanister lassen sich jederzeit einfach wieder rausnehmen und ist eigentlich relativ simpel gelöst. Dass die Boxen in sich aneinander halten, obwohl sie eigentlich relativ stabil stehen, aber während der Fahrt nicht umkippen oder ähnliches können, habe ich einfach 2 kleine Karabiner, welche ich an der Seite befestigen kann. Und hier ist dann auch quasi nochmal der Stöpsel für das Waschbecken auf der anderen Seite befestigt, so dass der nicht verloren gehen kann. Und somit werden die einfach eingeklickt. Und das Ganze hält dann an 2 Karabinern. Trotz alledem, ich kann es daran hochnehmen, da wird nichts passieren. Und es ist auf jeden Fall sehr stabil und tut seine Dienste. Also wir waren jetzt mit diesem Waschbecken 2 Wochen unterwegs und hatten soweit überhaupt keine Probleme und eigentlich immer frisches Wasser und es ist selbst zum Zähneputzen einfach wunderbar. Es lässt sich daran abspülen, Duschen funktioniert natürlich leider nicht, aber dafür lasse ich mir auch noch was einfallen. So, und weil jetzt jeder behaupten kann, ich habe ein voll cooles Waschbecken selbst gebaut und das funktioniert mit Strom und mit Pumpe und diesen Eurokisten und alle lächeln, aber Fakt ist, hier läuft das Wasser. Und es schmeckt gut. Es ist trinkbar, es ist alles völlig in Ordnung. Wenn ihr das Ganze nachbauen wollt, macht das gerne. Schaut gerne doch mal dieses Video nach. Wenn ihr Fragen habt, packt es unten in die Kommentare. Welchen Filter ich verbaut habe und so weiter, werde ich euch alles in die Kommentare packen. Respektive sollte irgendwas fehlen, fragt einfach nach, gar kein Problem. Baut es gerne nach, habt Spaß damit. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, wenn wir euch unsere Reisetoilette zeigen. Bis dann!